Ja, da sagst du was. Und bei uns, das bezieht sich heute aber vor allem auf die Mitte des Landes, den Norden und den Osten, da ist es richtig schön, nochmal ein Sommertag mit Sonnenschein und trockenem Wetter. Im Südwesten braut sich so allmählich etwas zusammen. Oha. Noch ist das richtig schön, aber gegen Nachmittag ziehen da dann dichte Unwetterwolken auf. Und aktuell baut sich schon eine Schwüle auf. Also die 35 Grad fühlen sich im Südwesten schon ganz schön drückend an. Ach, jetzt habe ich eigentlich schon alles erzählt. Wir aber wir gucken uns das schon noch mal ein bisschen in Detail an, bitte schön. Okay, ne? Die Details. Die Tage mit angenehmem Sommerwetter, die sind gezählt. Fast. Heute wird es noch einmal richtig schön. Unser schön Wetterhoch der letzten Tage zieht Richtung Südosteuropa. Auf der Westseite des Hochs strömt feuchte, aber weiterhin heiße Luft zu uns nach Deutschland. Dazu bildet sich ein kleines Hitzetief über Frankreich. Und dieses Hitzetief lenkt heute im Laufe des Tages dichte Quellwolken in unseren Südwesten. Aus diesen entwickeln sich am Nachmittag dann kräftige Gewitter, die punktuell kräftigen Regen bringen. Unser Südwesten bekommt das Unwetter als erstes zu spüren. Abseits davon erwartet uns im Norden, in der Mitte und im Osten auch heute noch einmal viel Sonnenschein. Es bleibt heute bis zum Abend trocken. Und noch bei dieser trockenen Luft ist es zwar heiß, aber noch nicht so drückend. Anders ist das natürlich im Süden. Hier wird die Luft deutlich feuchter und damit fühlen sich die Höchstwerte bis 35 Grad auch sehr drückend an. Wer sich nach einer frischen Brise sehnt, der wird an unseren Küsten von Nord- und Ostsee fündig. Hier haben wir 21 bis 24 Grad. Am Donnerstag breiten sich die Schauer und Gewitter weiter aus. Das Unwetterpotenzial steigt. Es kann zu Überflutungen, Hagel- und Sturmböen kommen. Und auch das Wochenende ist von wechselhaftem Wetter gezeichnet. Die Temperaturen gehen dazu leicht zurück auf 27 Grad. Lale, danke schön für diese heute zumindest in Teilen Deutschlands sonnigen Wetteraussichten. Danke. Danke.